Andi Marek ist für Österreich 1984 an der Vorausscheidung zum Grand Prix Eurovision de la Chanson angetreten. Hier, außer Konkurrenz, top secret. Top secret, top secret. In der Box. Pantomime. In der Box. Die durften wissen, was geschah. Du sagtest, top secret, streng geheim, muss unsere Liebe immer sein. Top secret, streng geheim, top secret, top secret.